30. Hast du schon so Regenbogenstreifen aa? Ja, voll, hey. Ja, schön is net. Schön taugt mer net. Aber Regenbogenstreifen, wenn's du runnerfliegst. Die aa, oder was? Na, ja, jetzt schon. Krass. Die gehst du von mir. Aa noch e Kiste. Ja, dann schaffst du wenigstens deine Kisten. Ich hab schon. Ich hab bloß noch eine gebraucht. Ah, ich bin dabei, das irgendwo. Was denn? Scar. Oder Scar. Ja, also, jetzt is okay. Bis ich andere find. HP kannst du noch mitnehmen, kannst du selber nehmen. Scheiße. Geh Richtung River. Noch Kisten, ja. Jetzt hab ich Minis leer bis. Da is einer, in der Mitte, Hans. In der Mitte vom Feld beim Fußballplatz. Da bin ich ja, scheiße. Ich seh's net. Wo, jetzt kommen se zum Fußballplatz. Ah, von wo wir. Wo? Jetzt scheißt der Granaten für die. Ah. Bei 30. Ich bin nur auf dem Haus. Ah, ich seh ihn, ja, warte. Einer ausgenockt. Gleich Headshot. Fußballplatz, ich hab rechts. Ja, hinterm Fußballplatz is er. Beim Pavillon. 35 abgezogen. 31. Einer down wieder. 70 abgezogen. Zwei down. Wo sind se? Ich glaub, jetzt sind se down, oder? Ah, jetzt. Irgendwo is was weggeblockt. Nein, die sind noch net alle. Okay. Da is noch einer da, pass auf. Da steht noch einer. Wo, wo, wo? Ah. Oben. Oh, der is gleich down. Ja. Nein. Da is noch einer da. Sag ich mal, da links rechts. Wo is er? Schießt da einer, schießt da einer. Da snipert einer. Die snipern von weiter oben irgendwo, oder? Ich schau grad, aber ich seh nicht. Das muss weit weg sein. Ich glaub, da im Norden hupft er rum. Hinter die Häuser, wo wir geplündert haben. Dann kommen wir mal zu euch viere. Hinter den Häusern. Oh, jetzt hat er mich gesnipert. Kruzifix. Meine Fresse. Woher meinst? Ja, vom Nordwesten. Nordwesten, hinter dem Haus, hinter dem, wo aufgebaut is. Seh ihn aber net, oder? Er sitzt irgendwo drin. Rudi, kannst du mitkommen, oder? P. Ja, ich ja, ja. Ich komm zu dir. Ich beobachte die Sache, wenn ich ihn seh. Ja, der sitzt im Haus drin. Der sitzt im Haus drin, in dem blauen. Im blauen? Ja, jetzt is er runnergehupft. Jetzt is er runnergehupft. Bist du klar, Rudi? Der fliegt her, der kommt her. Wir dann wiederbeleben, wir dann wiederbeleben. Gleich haben wir's. Ja, der kommt auf dich zu. Let's go. Vorbei. Geil. Alles vorbei. Lagerfeuer, jetzt können wir gleich um, hey. Warte mal. Wir bauen eins. Erst einmal ein paar Verbände. Ja, da werden noch mehr Leute kommen, hey. Oh, nein. Sind da noch Mini-Slurpees da? Einer war's. Grenz, Ding is nimmer da, oder? Irgendwie ein Sturm war, oder? Schau die Pump. Da waren auch noch Minis. War da ein Sniper? War da ein Sniper? Nein. Ich hab einen Sniper, da haben noch Verbände drin. Ich mach jetzt mal das Lagerfeuer. Müssen wir ein bisschen früher. Hast du das Lagerfeuer? Ich hab Lagerfeuer. Da ist ein blaues Sturmgewehr oder ein grünes. Ach so. Da war ein grünes Sturmgewehr. Wo? Jetzt können wir nochmal einer zu dir. Nein, ich bin schon wieder raus. Wo? Ah, da. Was macht's denn jetzt, Jungs? Du sitzt hier, oder? Ja, sitz hier. Komm her, HP. Ja, ich brauch's nicht. Also. Ich hab nämlich ein Jump Pad auch noch. Ich hab auch 100 und der raucht's auch nicht. Ich schon. Wir müssen noch, Ja, aber ich krieg ja nimmer hin. Na, mir hammer gut in der Sonn. Müssen mer grad a wenig viere. Minuten hammer noch Zeit. Ich geh mal zur Villa. Ich loote mal die Villa, da glaub ich auch noch dran. Ja. Ah, 97. Da is noch a großer Slurpee. Aber ich glaub, den nemm ich. Verbände liegen noch da. Ich hab schon so viel. Ja, ich hätt a großes 15. Medikit. Da war a groß. Da war nur mehr blaues Scharfschützengewehr da unten im Keller. Oh, das da. Ja, hast du keins AP oder was? Nein. Was für ein Keller? Neben der Villa, ah, ja, Richtung Tankstelle. Ja, ja, okay. Du kannst ja mitnehmen. Ja, ich bin schon da. Was ist das denn? Da is rum. Da war der Revolver, gut, aber da is nur mehr Lagerfeuer herin. Nimm's halt mit. Nimm's halt mit. Ja, ich hab jetzt schon a Jump Pad. Is ja wurscht. Boah, TT Towers is mittendrin. Du kannst ja mehr. Ja, ich hab auch noch a Lagerfeuer. Aber ich hab Jump Pad auch nicht drin, ohne. Ja, hammer schon drin. Geil. Das hammer ja geil. Ich glaub, da war auch noch keiner. Wenn ma das anschaut. Oh, der Granatwerfer. Muss ich mal ziehen. Ich glaub, in dem Gebäude war auch noch keiner, gell? Ja, da is auch noch a Truhe. Ja. Looten mer das auch noch schnell, oder? Ja. Sind Gott sei Dank 30 schon keiner dahergekommen. Oh, Sniper auch noch. Kurz fix was legen, jetzt weg. Kann ich mal Mini-Slurpees stacken. Ah, scheiß drauf. Nein. Nein. Ja, ich tu die Pampe weg. Irgendwie einen Granatwerfer. Das ist komisch, oder? So. Ja. Gehen wir wieder. Was machen wir? Gehen wir wieder auf den Berg? Der Rudi is eh noch oben. Ich installier das Jump Pad da herum. Sehr gut. Wie hammer denn da oben können? Ja, ich hab da das weggehauen. Ach so, weg. Ah, tricky. Tricky. So, also ich hab jetzt einen Granatwerfer, hat jemand Granaten? Ich hab aber keine Pampe mehr. Wart, wart, wart. Ich schau mal. Na. Sorry. Rudi? Was macht jetzt der Rudi da jetzt? Ich weiß nicht genau. Rudi, hast du Granaten? Ja? Ja. Jungs, so Tilted Tower kann man, müssen wir Leg mal ab, sorry. Passt. Tilted Tower is halt auch noch drin in der Zone, gell? Ja, jetzt kommt der rein. Is das a Falle für uns gewesen? Oder war das Jump Pad? Aha. Wir sind da am Rand. Nein, Tilted Tower is auch noch ein bisschen was am Rand. So, Tilted Tower läuft da noch. Was ist im Busch? Ah, weiter unten. Alter, ich hab's voll drin, ey. Ich nicht. Graz halt. 150. 150. Direkt unter uns. Ganzes Jahr. Ja, knapp. Immer noch mehr. Mit der triffst du gar nix mit dem Schuss. Kannst nicht sehen. Kommen die oder was? Da läuft auch noch einer. Bauen sie sich auf, hä? Ich weiß nicht, wo sie hier sind. Ah jo, die bauen sich auf. Oder? Wo, wo, wo? Ja, vor uns. Rechts. Wart, do geht jetzt e Trepp nauf. Is die von uns oder haben die die? Auf den Hugel. Direkt vor uns, schau wie. Uns was? Die von uns, die Treppen. Aha, nein, ich glaub net. Do laufen jetzt verzählt die aus, jetzt welche nochmal. Aber die Treppen is doch nei, oder? Ja, dann los ich en Granat. Ich weiß es nicht. Sollen wir ein Jump Pad für die fliegen? Ja, fliegen wir Jump Pad. Wo fliegen wir denn hin? Muss ich das da vorne weghauen, die Wand? Nein, da können wir schon drüber. Fliegen wir eher so rechts, oder? Mhm. Irgendwie schön. Wieder zu spät aufgemacht. Fliegen wir auf den Berg, oder? Auf den Berg? Jetzt komm ich nicht. Da is ja schon e Base. Da is schon e Base. Is da jemand drin? Am Rand. Nein, ich glaub net. Geil. Nehmen wir uns die Base. Aber die is net in der Zone. Da warten wir am, wow, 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 ey. Wo seid ihr? Ah, da. Ich glaub, die schießen net auf uns, oder? Ja, ich weiß nicht. Das is perfekt jetzt schon wieder die Base. Pass auf die anderen, wo die, net, dass die hinter uns kommen, gell? Wo wird denn da geschossen? Unter uns, oh, direkt unter uns. Ja. Alter, da muss ich auch reinlassen. Alter, da kann ich jetzt. Ja, warum, warum, warum? Andi. Also. Alter. Ja, ein anderes Weak. Direkt unter uns. Boah, da kommen welche hinter uns. Boah! Oh. Ja, ich hab ihn schon umgebracht jetzt. Scheiße. Und die anderen werden auch gleich kommen. Das lernt die Leute. Gehen wir wieder in Base rein. Ja, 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 ja. Sorry, sorry. Ich bin noch schnell. Ja, passt. Wo sind die? Ah, da wären sie, beim Loot Drop. Jetzt hab ich 21 Schuss. Oh, da sind sie, ja. Die kommen, die kommen. Wo? Leute, von Norden. Geh all in. Jetzt springt er wieder runter. 31. Wa, wa, wa. Oh, ich bin gleich down. Ja, ja. Da is noch ein zweiter. Wo is er? Da is er. Zweiter. Da is er. Mann. Die bauen sich auf. Hoppla, ausgenockt. Ich bin zu dir, Rudi. Einer is tot. Ganz down. Wo is der zweite? Oben ganz down. Ich muss mich healen, Leute. Ah ja, hol ich auch noch, wenn's is. Jungs, es sind bloß noch nimmer viel. Wo sind die? Ich brauch halt Muni. Ich muss mir die Muni holen. Ich kann noch zwei Slurpees droppen. Ja, der Granat. Hol dir den Loot Drop auch noch. Nicht, dass die von hinten jetzt wieder kommen. Goldenes Scar. Passt. Wo sind die Pisser? Wer mag mein Scar? Da brauchst du nicht. Ja, du die. Ich bring's euch mit. Ja, bring's mit, die brauchen wir schon. Aber die werden jetzt da. Da müssen wir eher ein bissel zu dir, Rudi. Bissel, ja. Nein, besser. Wie legst du her? Links ab, schnell. Haben wir eine neue Base. Jetzt hab ich keine Kurzwaffe mehr. Ah, die ballern noch, die ballern noch, geil. Komm rauf. Mhm. Ich glaub, jetzt kommt er. Ich muss High Ground machen, weil ich hab den. Scheiße. Wo is er denn, der Sack? Meine fucking Fresse schon wieder. Bist du oben? Kann ich die Treppen weghauen? Ich bin da halt drüber. Ich brauch unbedingt oben mit dem Granatwerfer, dass ich sauber oben. Kannst du schon raushauen, ja. Wo is der? Der kann ja nicht mehr weiter. Also zwei sind's noch, ja. Jetzt halt nochmal. Rudi, bist du da? Mhm. Ich hör noch, bei mir is er, also ich bin ja rechts von euch, oder? Ja, ich seh. Ja, unter euch. Wo? Oder? Jetzt bin ich runtergefallen. Da is er, unter dir is er, HP. Hinter dir is er. Hinter mir, kommt rauf. Ja. Hoppla. Ja, schießt auf mich. Ja, sorry. Ich hab's jetzt auch grad gemerkt. Hast du ihn down? Alle. Ein Granatwerfer. Da is eh bloß noch einer da. Da is bloß noch einer da. Den holen wir uns easy. Wo is der? Ja, der Granatwerfer is anders. Kleine Base. Das ist der Baum oder was weiß ich. Wo is er, der Sack? Schieß jetzt mal die Baum um. Ja, ich glaub eher. Da war nur mehr Scar. Wo is er? Nein, ich seh keinen. Ich schieß auch nicht. Mit der Felsen vielleicht? Warte, den schieß ich zusammen. Siehst du das? Nein. Nein. Oder er is da unten noch. Oder da vorne is. Ja. Das muss ja jedenfalls aus. Bei uns in der, ach so, ihr seid schon. Bei uns in der Base. Wo is denn der? Mir schaut's von oben gut. Gibt's ja net. Wahrscheinlich steht er da drüber. Ist er da rechts unten? Unten wäre irgendwo da. Das bin ich. Hast du geschossen? Ja. Ich war ja nicht rum. Schießt er? Schießt denn da? Schießt er? Nee, ich nicht. Den Loot Drop aufgemacht. Ja, wie aufgemacht? Ich brauch ihn eigentlich. Wo wäre da drin? Das ist der Fuß! So schaut's aus! Fuck! Geil, ja. Geil. Das war ja Sucherei ohne Ende. Das war ein easy Sieg, oder? Er sitzt im Ding drin. Park ist mittlerweile.